محمد दुआ कर लें। आमीन। ज़ान अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस सलाह हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم इन आयात का तर्जुमा ये Die Übersetzung dieser Ayats lautet wie folgt. Und als Ibrahim a.s. das Fundament des Hauses legte und auch Ismail, haben sie gebeten, O unser Herr, akzeptiere dies von uns. Sicherlich bist du derjenige, der alles hört und alles weiß. Und O unser Herr, mache uns zu jenen gehorsamen Menschen und auch unseren Nachkommen sollst du ein Volk hervorgehen lassen, das ebenfalls gehorsam ist. Und akzeptiere unsere Gebete und unsere Reue und wende zu uns zu und lasse unter denen ein Prophet hervorgehen, der vor ihnen deine Ayats vorliest und sie reinigt und ihnen die Weisheit deiner Ayats lehrt. Und sicherlich bist du allweise, allwissend. In diese Ayat ist das Beispiel, das großartige Beispiel und das Gebet erzählt, wiedergegeben worden, das zeigt, dass das höchste Niveau an Gehorsamkeit gegenüber Gott und auch der Wunsch vorhanden war, dass auch unter den Nachkommen gehorsame Menschen sind. In diesen Ayats sind diese Gebete wiedergegeben worden, die
Hazrat Ibrahim a.s. und Hazrat Ismail a.s. gebeten haben. Und jedes Stein, das sie in dem Fundament gelegt haben oder in den Mauern gelegt haben, war ein Zeuge darüber, dass der Vater und der Sohn den Beschluss gefasst haben, in dieser Wüste, wo nichts war, dass sie ihre Nachkommen dort ansiedeln werden. Und ihre Nachkommen sollen dieses Haus Gottes bevölkern und Gott anbeten. Der Vater und der Sohn waren davon überzeugt, dass eines Tages dieses Haus und ihre Nachkommen das Zentrum der Welt sein werden, aber sie wussten nicht, wann das passieren wird. Vor ihnen war nur Opfer, eine Geschichte der Opferbereitschaft. Sie beteten zu Gott, dass das, was wir hier bauen, ist mit deiner Unterstützung geschehen, durch dir befähigt worden, also akzeptiere dies von uns. Es gibt keinerlei Deutung, ansatzweise der Andeutung, dass man etwas geleistet hat, etwas getan hat, sondern es wird Gott darum gebeten, darum gefleht, dass er als derjenige, der am meisten hört und die Gebete der Menschen akzeptiert, er möge diese Gebete akzeptieren. Und wir möchten, dass auch von unseren Nachkommen Menschen hervorgehen, die Gott gegenüber gehorsam sind. Dann sagen sie, wir haben das, was in unserem Herzen ist, vor dir vorgelegt. Du weißt es. Du bist der Allwissende. Du weißt, dass das, was wir tun und das, was wir sagen, nur um deiner Zufriedenheit willen tun und sagen. Du sollst diese Bemühungen unsererseits akzeptieren, dieses Haus zu einem Haus umwandeln, das dein Haus ist. Und wir haben, so wie wir deine Anweisungen verstanden haben, dieses Haus gebaut. Aber die wirkliche, wahrhaftige Bevölkerung dieses Hauses ist nur in deiner Macht. Mögest du denjenigen, die hier sein werden, jene Einsicht gewähren und dazu befähigen, dass sie dieses Haus wirklich bevölkern. Und das ist die Absicht, mit der die Moscheen der Muslime gebaut werden. Ansonsten haben gute und schöne und großartige Moscheen nichts an sich. Es gibt viele schöne und große Moscheen, aber der Zweck, für den die Moscheen gebaut werden von diesen nicht erfüllt. Der heilige Prophet ﷺ hat gesagt, dass in den Moscheen nicht Bilder und andere Muster vorhanden sein sollen, so wie es die Anhänger anderer Religionen tun, aber wir sehen trotzdem, es gibt viele Moscheen, die von Königen gebaut wurden. Es gibt sogar Moscheen, die von Königen gebaut wurden, wo sie auch die Mauern vergoldet haben. Aber das alles verschönert die Moscheen nicht. Die Schönheit einer Moschee hängt mit ihrer Bevölkerung zusammen. Und zwar jene Gebete, die nur um Gottes Willen dort gebeten werden. Hazrat Muslim Radhiyallahu hat erzählt, dass er einmal in einem arabischen Land war, vielleicht war das Ägypten, und er
erzählt, dass er in einer großen Moschee ging, wo er sah, dass er 3, 4, 5 Leute zusammen beten sah. Hazur sagte dann, ich ging zu dem Imam und sagte, was ist das? Der Imam erzählte darauf, dass die Leute nicht zu der Moschee kommen, um zu beten, und aus Schamgefühl darüber gehe ich mit den 3, 4, die hier das Gebet verrichten, in einer Ecke und wir beten dort, damit, falls jemand von außen kommt und sieht, dass in dieser großen Moschee nur 3 oder 4 Leute beten, dass er nicht darüber falsch denkt und dass er darüber nicht so denkt, dass die Bewohner nicht beten, sondern dass er vielleicht denkt, dass das eigentliche Gebet schon verrichtet worden ist und das sind irgendwelche Reisende, die jetzt im Nachhinein 4, 5 Leute zusammen das Gebet verrichten. So müssen wir immer vor unseren Augen halten, dass wenn wir Moscheen bauen oder in Zukunft bauen wollen, dass wir diese deshalb bauen, damit wir uns vor Gott verneigen. Und jene Opfer, die wir dargebracht haben für den Bau dieser Moscheen, dass wir darüber Gott gegenüber dankbar sind und nicht auf uns stolz werden. Denn diese Opfer, die wir darbringen, die sind nicht mal ein Hunderttausendstel und noch weniger sogar von jenen Opfern, die Hazrat Ibrahim a.s., Hazrat Ismail a.s. dargebracht haben. Das, was wir opfern, sind meistens finanzielle Sachen und auch das gemäß unserer Fähigkeiten, gemäß unserer Möglichkeiten, auch wenn diese Opfer auch großartige Opfer sind, aber dennoch und trotz der Tatsache, dass das Bauen von Moscheen etwas sehr Gutes ist und der heilige Prophet sallam dazu aufgerufen hat und gesagt hat, dass diejenigen, die sich daran beteiligen, von Gott die Belohnung empfangen werden. Trotzdem ist das ein geringeres Opfer. In den westlichen Ländern hat mit Gottes Gnade die Jamaat ihre Aufmerksamkeit dieser Aufgabe gewidmet. Und die Jamaat ist sogar so weit, dass sie nicht von dem, was übrig geblieben ist, dafür spendet, sondern sich selbst in Schwierigkeiten bringt, um dafür zu spenden. Für diese Moschee hier sind 1,2 Millionen Pfund gespendet worden, aber trotzdem müssen wir wissen, dass dies ein geringeres Opfer ist. Mit Gottes Gnade haben die meisten ihre Versprechen schon erfüllt. Ich habe vorhin gesehen, dass manche 84.000 Pfund gespendet haben. Es gibt viele, die 20.000, 30.000 Pfund gespendet haben. Es gab 11 Menschen, die zusammen über 300.000 gespendet haben. Und es ist also ein großes Opfer, so gesehen in der heutigen Zeit. Aber dennoch sollen diese Opfer uns die Opfer von jenem Beispiel in Erinnerung rufen lassen. Und das Beispiel, was Gott uns vorgelegt hat, ist, dass alle unsere Opfer gering sind. Und zweitens, dass diese Opfer nur dann nützlich sind, wenn dieses Haus auch bevölkert bleibt. Es gab jene unbewohnte Wüste, wo das Haus Gottes errichtet wurde. Und hier in diesen Ländern ist es auch so gesehen eine spirituelle Wüste, die wir hier vorfinden. Und genau deshalb bauen wir all diese Moscheen hier in Europa oder im Westen. Und deshalb ist das auch eine
wichtige Aufgabe, die wir immer vor unseren Augen haben sollten. Nur durch Freitagsgebete sind die Moscheen nicht bevölkert, werden die Moscheen nicht bevölkert. Heute, wo wir diese Moschee eröffnen, so sollen sie beten. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Unsere finanziellen Opfer werden dann Akzeptanz finden, wenn wir auch Gott versprechen und dafür beten, dass er unsere Opfer annimmt und uns spirituell Fortschritte erzielen lässt und uns dazu befähigt, diese Moschee zu bevölkern. Denn du weißt es, dass diese Moschee um deiner Anbetung willen gebaut worden ist. Und dann sollst du in der Umgebung Leute ansiedeln, die dich anbeten. Dafür ist diese Moschee gebaut worden. Also akzeptiere unsere Opfer und bringe uns zu jenem spirituellen Rang, dass wir deine Nähe erzielen und dein Paradies erben. In den Ahadith heißt es, zum Beispiel in Musnad Ahmad bin Hanbal, dass der heilige Prophet sallam sagte, am jüngsten Tag wird Allah, der Erhabene, sagen, dass diejenigen, die Gruppen haben, werden wissen, wer erhaben ist. Die Sahaba sagten, wer ist damit gemeint? Der heilige Prophet sallam sagte, diejenigen, die Gruppen bilden, um sich an Gott zu erinnern. Dann heißt es in einem anderen Hadith, dass der heilige Prophet sallam sagte, derjenige, der morgens und abends zur Moschee geht, für ihn bereitet Gott im Paradies Versorgung und Gastfreundschaft bei sich. Also die Moscheen sollen so sein, dass sie den Menschen zu höheren Rängen, spirituellen Rängen verhelfen. Möge es so sein, dass diejenigen, die zu den Moscheen kommen, von Gott geliebte Menschen sind. Jene sind, die das Paradies Gottes erben. Welch großes Glück haben jene, die mit dieser Absicht Moscheen bauen und mit dieser Absicht in die Moscheen gehen und nicht nur das Paradies in dieser Welt, sondern auch in der nächsten Welt Paradies erben werden. Oder man kann es auch so sagen, dass diese Menschen nicht nur das Paradies in dieser Welt suchen, sondern das in der nächsten Welt. In vielen unserer Moscheen steht geschrieben unter der Kuppel, auch hier steht das so, Ala bi zikrillahi tatmainul qulub, dass ihr möget wissen, außer der Erinnerung an Allah finden die Herzen ihre Ruhe nicht. Deshalb ist das so, dass diejenigen, die die Herzensruhe finden, für die gibt es kein großes Paradies. Die Unruhe und Unzufriedenheit in der Welt, die heute sichtbar ist, deshalb da die Menschen Gott vergessen haben. Und diejenigen, die diese innere Ruhe erhalten, die sind sogar bereit, Schwierigkeiten auf sich um Gottes Willen zu laden. Es gibt Hunderte von Menschen, die Selbstmord begehen, täglich. Deshalb, weil sie weltliche Rückschläge nicht hinnehmen können. Oder manche davon sind so sehr davon betroffen, dass sie Herzanfälle kriegen und sterben.
Vor wenigen Tagen schrieb mir jemand aus Pakistan, dass dort in einer Gegend, ich glaube es war um Sheikhupura herum, gab es sehr starken Regen und Hagel und ihr Saat und Gut wurde dadurch zerstört. Und ein Landwirt ging zu seinem Feld und sah, wie alles zerstört worden war. Und er wurde davon so sehr betroffen, war darüber so sehr traurig, dass er Herzinfarkt erhielt, Herzstillstand kriegte und daran starb. Das kann alles mit einem Menschen nicht passieren, der auf Gott vertraut und mit ihm verbunden ist. Die Gläubigen finden immer Herzensruhe. In Surah Rahman heißt es, Man khafa maqama rabbihi jannatan. Diejenigen, die gottesfürchtig sind, für die gibt es 2 Paradiese. Deshalb ist es so, dass diejenigen, die Gott anbeten und Gottes Furcht haben, sie erhalten sowohl in dieser Welt ein Paradies und dieses Paradies in dieser Welt, das sie erhalten, weil sie die Diener des Rahman sind, ist ein Zeuge darüber oder ein Hinweis darüber, dass sie auch in der nächsten Welt das Paradies erhalten werden. Dann heißt es in den Ayats weiter, dass Ibrahim und Ismail a.s. sagten, O unser Herr, mache uns zu deinen gehorsamen Dienern. Wir sind 2, mache uns beide zu gehorsamen Dienern. Dann sehen Sie, dann ist das wiederum die äußerste Demut, die hier gezeigt wird. Trotz all der Opfer, die sie da gebracht haben, obwohl sie Propheten waren, Gesandte Gottes waren, dennoch bitten sie Gott darum, O unser Herr, mache uns zu deinen gehorsamen Dienern. Hazrat Ibrahim a.s. hatte seine Frau und seinen Sohn gemäß der Anweisung Allahs in diese unbewohnte Wüste zurückgelassen und dennoch bittet er, O mein Herr, mache mich zu deinem gehorsamen Diener. Mache mir zu einem Diener, der ein vollkommen gehorsamer Diener ist. Der Sohn war sogar bereit, sich selbst opfern zu lassen im Wege Allahs, aber dann bittet er Gott darum, mache uns zu deinen gehorsamen und aufrichtigen Dienern. Das ist das, was ein gläubiger Mensch versuchen sollte zu erreichen, dass man niemals stolz ist auf seine guten Taten und nicht darauf baut. Vor Gott sollte man immer diese Bitte vortragen, O unser Herr, O Allah, all unsere Taten sind rein gar nichts. Nur wenn du uns dazu befähigst, können wir deine gehorsame Diener werden. Das ist unsere demütige Bitte. Wir flehen dich darum, dass du uns zu jenen Dienern machst, die dir gegenüber gehorsam sind, mit dir verbunden sind, auf den Wegen deiner Zufriedenheit wandeln. Und das deshalb, weil dafür sind die Menschen ja erschaffen worden. Und das nicht nur für uns, sondern wir bitten auch das Gleiche für unsere Nachkommen. وَمِنْ ذُرِّيَّتِنَا أُمَّةً مُسْلِمَةً لَكَ. Und auch unter unseren Nachkommen lasse jenes Volk hervorgehen, das dir gegenüber gehorsam ist und deine Anweisungen befolgt. Also das Haus Gottes soll nicht nur in dem eigenen Leben bevölkert bleiben, sondern
um dir gegenüber gehorsam zu sein, dich anzubeten, sollst du auch unter unseren Nachkommen solche Menschen hervorgehen lassen. Und das ist, was wofür ein jeder Gläubige beten sollte. Es sollte nicht so sein, dass mit den Moscheen nur die Alten und diejenigen, die frei sind, dass die mit den Moscheen verbunden sind, sondern sie sollten Zeit dafür nehmen, aus ihren anderen Sachen zurückziehen, zu der Moscheen kommen. Auch unsere Jugendliche und unsere Kinder sollen den inneren Drang dazu spüren, zu Moscheen zu gehen und Gott anzubeten. Und das Wichtigste dafür ist, Dua zu machen. Allah, der weiß, was in den Herzen ist und der die Gebete, die in der richtigen, aufrichtigen Absicht gemacht wurden, akzeptiert. Er wird diese Gebete akzeptieren und eins nach der anderen Generation wird er dann diese Eigenschaften unter den Nachkommen fortsetzen lassen. Wenn man aber selber zurückhaltend ist und nachlässig ist, dann bleibt diese Nachlässigkeit auch unter den Nachkommen bestehen. Deshalb dort, wo wir Moscheen bauen und selbst diesen Aufmerksamkeit widmen, da ist es auch notwendig, dass wir der Erziehung unserer Nachkommen Aufmerksamkeit schenken. Hazrat Ibrahim a.s. hatte auch gebeten, Warina Manasikana, Watub alaina. Das weist uns darauf hin, dass man nicht nur sich selbst verbessern sollte, sondern auch darum bemühen sollte, die Nachkommen gut zu erziehen. Manasikana bedeutet, alle Pflichten und alle Dienste, die wir vor Gott leisten sollen, mit den Gebeten sind also wir darauf hingewiesen worden, alle unsere Pflichten Gott gegenüber zu erfüllen. Und danach sollte niemand von sich denken, dass er viel geleistet hat, sondern Watub alaina, schenke uns deine Aufmerksamkeit, wende uns zu und akzeptiere unsere Reue und du bist derjenige, der Reue akzeptierst. Wenn man so betet, dann wird der Zweck der Erbauung von Moscheen in Erfüllung gehen. Dann wird man nicht nur darum bemüht sein, die Pflichten Gott gegenüber zu erfüllen, sondern auch, dass man seine Nachkommen gut erzieht und man wird auch jene Segnungen erhalten, die aufgrund der Akzeptanz von der Gebete von Hazrat Ibrahim und Hazrat Ismail a.s. in dieser Welt gesetzt wurden, was dazu führte, dass spirituell tote Menschen zum Leben erweckt wurden und Quellen von Spiritualität hervorgebracht wurden und jener Prophet gesandt wurde, der sallallahu alaihi wasallam die höchsten Niveaus der Anbetung Allahs erfüllte und auch seine Pflichten Gott gegenüber am höchsten Maße erfüllte, auch seine Pflichten gegenüber den Menschen
im höchsten Maße erfüllte. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde von Gott angewiesen zu sagen, Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Du sollst bekannt geben, dass sicherlich all meine Gebete und meine Opfer und mein Leben und mein Tod sind für Gott allein, der Herr aller Welten ist. Also hier vor Augen Gottes ist jenes Niveau in jeder Hinsicht erreicht worden, was niemals von einem Menschen erreicht worden ist. Und deshalb ließ Gott durch den heiligen Propheten sallam bekannt geben, dass nun die Liebe Allahs nur durch die Befolgung dieses großartigen Propheten erlangt werden kann. Das ist das beste Beispiel, das die höchsten Niveaus an Anbetung Gottes gezeigt hat. Und Gott ließ durch das Beispiel des heiligen Propheten sallam verschiedene Wege für die Menschen sichtbar machen, wie sie die Segnungen Allahs erhalten können. Er hatte die ganze Nächte mit der Anbetung Allahs verbracht und diejenigen, die ihn befolgten, wurden von spirituellen Toten zu den Lebendigen, zum Leben auferweckt. Er war ein Prophet, der für alle Zeiten, für alle Völker gesandt wurde. Und diese Segnungen sind auch heute noch so, wie sie am ersten Tag waren. Und jene Lehren, die ihm gegeben wurden, sallam, diese Lehren sind bis heute unverändert und richtig. Dieser großartige Prophet erhielt in dieser Zeit jenen wahrhaftigen Diener, durch den die Aufgaben des heiligen Propheten sallam wieder ihre Erfüllung fanden. Nämlich das Rezitieren der Ayat Allahs, das Reinigen der Herzen, das Geben, das Lehren und das Geben von Weisheit. Er hat versucht, sein Leben nach den Lehren seines Herrn zu gestalten und akzeptierte und praktizierte diese Lehren so sehr, dass selbst seine Gegner dazu gezwungen waren, zu sagen, dass wenn jemand heute ein Beispiel der islamischen Lehren in Wirklichkeit sehen möchte, so wird er diese hier finden. Auch heute ist das eine große Aufgabe, die wir vor Augen halten sollten. Dass wir dadurch die Kritik gegen den Islam zurückweisen und zum Verstummen bringen müssen. Wir sollen beten und vor Gott weinen, mit uns zusammen müssen wir auch unsere Nachkommen dazu erziehen, dass sie mit den Moscheen verbunden bleiben. Nur dann
werden wir den Zweck der Erbauung dieser Moscheen erfüllen. Nur dann können wir die Segnungen dieser Gebete erhalten. Nur dann können wir zu jenen gezählt werden, die den Imam der Zeit akzeptiert haben. Nur dann können wir den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam befolgend Allahs Liebe und den Erfolg in dieser und in der nächsten Welt erhalten. Deshalb mit dem Bau dieser Moschee sollen diejenigen, die schwach sind, heute neue Wege bestimmen. Jene Wege, die die Erfüllung dieser Versprechen zeigen, die ihren Anspruch, Gott und seinen Gesandten zu lieben, beweisen. Und diejenigen, die besser sind, die regelmäßig zu den Moscheen kommen, die Moscheen bevölkert halten, auch sie sollen versuchen, das Niveau ihrer Gebete zu verbessern. Diese Moschee sollte nun zu einer Revolution in der örtlichen Jamaat führen. Hier in dieser Halle für die Männer gibt es einen Platz für 760 Männer. Und man sollte versuchen, dass in jedem Gebet diese Halle voll wird. Ich habe auch erfahren, dass für die Frauen Platz für 560 Frauen ist. Und es gibt dann weitere Hallen. Insgesamt können also gleichzeitig etwa 2000 Menschen hier das Gebet verrichten. Diese Sache, dass die Leute beten können, soll man umwandeln in Beten. Nur dann können wir den Zweck dieser Moschee erfüllen. Möge Allah sie dazu befähigen. Amen. Mit Gottes Gnade hat zusammen mit Jamaat UK in ganz Europa die Jamaat angefangen, Moscheen zu bauen. Aber die Schönheit dieser Moscheen ist mit den da Betenden verknüpft. In 2003 wurde Masjid Baitul Futu gebaut. Davor gab es nur Masjid Baitul Fazl. Danach hat die Jamaat UK dazu befähigt worden, 14 Moscheen zu bauen. In den letzten 7-8 Jahren sind in Europa dazu befähigt worden, von 13 Moscheen die Zahl zu erhöhen auf etwa 57 Moscheen zu bauen. In verschiedenen Ländern, insbesondere und am meisten in Deutschland. Aber die Schönheit dieser Moscheen ist nicht mit ihrem Bau verbunden, sondern mit den Betenden. Deshalb sage ich auch heute zu den Ahmadis in diesen europäischen Ländern, dass unser Stolz nicht darin liegt, dass die Moscheen gebaut werden. Darauf sollen wir nicht stolz sein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte vorausgesagt, dass eine Zeit kommen wird, wo die Menschen stolz darauf sein werden, dass sie Moscheen bauen. Aber das ist nicht, was die Anhänger des wahrhaftigen Dieners des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam tun sollen. Unsere Absicht ist, und sie wird dann in Erfüllung gehen, dass alle unsere Moscheen so voll werden, dass sie klein werden. Möge Allah uns dazu befähigen.
Ich möchte einige Beispiele derjenigen vorlegen, die von diesem wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten sallam direkt Segnungen erhalten haben. Hören Sie, Hazrat Jan Muhammad Sahib Raziallahu Ta'ala Anhu berichtet, dass bei Gebet, Maghrib-Gebet zur Zeit von Hazrat Masih Islam in Masjid Mubarak war so, dass Mirza Nizamuddin Sahib fing an, zu der Zeit Tabak zu rauchen und mit seinen 7, 8 Freunden zusammen was anderes zu besprechen. Das waren Leute, die mit der Religion überhaupt nichts zu tun hatten und sie waren Gegner von Hazrat Masih Islam. Also fingen sie an, Tabak zu rauchen und es war auch Alkohol dort vorhanden und diese Freunde saßen zusammen und haben geredet. Als wir anfingen zu beten, also mit Hazrat Masih Islam, als wir anfingen zu beten, fingen sie an zu musizieren und fingen an laut zu sprechen, zu lachen und zu singen, damit wir gestört werden. Aber wir waren so sehr in unserem Gebet vertieft, dass wir davon nichts wahrnahmen oder zumindest unsere Aufmerksamkeit wurde nicht geteilt. Hazrat Hakim Ali Sahib Raziallahu Anhu berichtet, dass nach dem Beit war ich so in der Liebe versunken, dass ich keinen Monat ausließ, wo ich nicht nach Qadian ging. Mein Leben war nur dazu da, dass ich Hazrat Masih Islam sehe. Ich baute eine kleine Moschee neben meinem Haus und ging zu Tahajjud in diese Moschee hineinzugehen und kam nach dem Isha-Gebet zurück und pflegte die meiste Zeit beim Rezitieren des Heiligen Korans zu verbringen und fastete, aber spürte keinerlei Hunger. Und es war so, dass wofür ich auch immer betete, ich erhielt sofort Nachricht mittels einer Vision darüber und meine Liebe zu dem heiligen Propheten sallam, zu Allah wuchs und mein Glaube an Hazrat Masih Islam nahm sehr zu. Also sagt, es gibt Leute, die hier kommen, die hier Asyl beantragt haben oder sonst nicht viel zu tun haben, die sollen dem zuhören und ihre Zeit nicht vergeuden, sondern in Gebete und Duas verbringen. Ein anderer Sahabi berichtet, wir hatten eine kleine Moschee, die 3 Teile hatte. In jedem Teil konnten 2 Reihen beten, 2 Reihen von Betenden beten. Und in einer Reihe konnten 6 Leute stehen. Auf der rechten Seite der Moschee, also von Masjid Mubarak, war ein kleines Hof. Und in diesem Hof saßen 2 Gefährten von Hazrat Masih Islam und waren beim Essen. Ich nahm 2, 3 Stück vom Brot auf deren Einladung. Ich hatte nur 2 oder 3 Teile genommen. Dass Azan ausgerufen wurde, ich legte alles zurück und ging schnell zu der Moschee. Aber derjenige, der das Essen austeilte, er sagte in Punjabi, Mia, du sollst zuerst essen,
sonst wirst du hungrig hier sterben und erst am nächsten Tag was zu essen bekommen. Er sagte, ich bin nicht gekommen, um hier zu essen, sondern zu beten. Ein anderer Sahabi berichtet, dass ein Freund von ihm sehr in der Liebe zu Hazrat Masih Islam versunken war. Auch in Sommermonaten in Punjab musste er aufgrund seiner Arbeit zu Fuß umhergehen. Aber trotz dieser harten Arbeit und der Zeit stand er immer regelmäßig zu Tahajjud-Gebet auf und weckte auch uns, also seinen Sohn und anderen Kindern, zum Tahajjud-Gebet auf. In den Wintermonaten pflegte er das Tahajjud-Gebet laut, in dem Tahajjud-Gebet laut zu rezitieren, damit auch die Kinder das hören und das Gebet verrichten. Er pflegte uns immer auf das Gebet und das Fasten hinzuweisen und war sehr streng in dieser Hinsicht. Also das ist das Beispiel für die Eltern, dass man die Kinder auch dazu erziehen sollte, Gebete zu verrichten und zu fasten. Und auch wenn die Eltern selber beten und fasten, dann werden die Kinder auch dies tun. In diesen Ländern, wo die Leute von der Religion abwenden, werden auch unsere Kinder manchmal davon beeinflusst und deshalb ist es notwendig, dass man hier umso mehr selber standhaft ist und sein Niveau erhöht und nicht nur das, sondern auch auf seine Kinder aufpasst und sie dazu erzieht. Wenn man selbst bis zur Mitternacht fernsieht oder mit Internet beschäftigt ist, wie können Sie dann Ihre Kinder dazu erziehen? Manchmal bekomme ich solche Beschwerden von den Ehefrauen. Das ist also eine Herausforderung für uns Ahmadi, so wie Satan in seinen Sachen so sehr zugenommen hat. Wir Ahmadis müssen dem standhalten und das kann nicht passieren ohne Unterstützung Gottes und die Unterstützung Gottes kann man nicht erhalten, wenn man nicht betet. Sheikh Nuruddin Sahib berichtet, nachdem ich Bett gelegt hatte, ging ich nach Amritsar und durch meine Beschäftigung war ich nicht so sehr mit der Religion verbunden geblieben. Ich schlief mittags, da sah ich im Traum, dass ich fast gestorben bin. Es ist meine letzte Sekunde. Und ich sah, wie die Leute mich gewaschen haben und mich dann begraben haben. Sie haben dann Erde auf mich geworfen. Dann fing das Grab an, mich von beiden Seiten zusammenzudrücken, so sehr, dass ich das nicht mehr aushalten konnte. Dann sah ich, dass exakt vor mir Hazrat Masih Islam steht und auf mich zeigt und sagt, haben Sie mit mir das versprochen? Auf der einen Seite war dieser Schmerz und auf der anderen Seite waren diese Worte von Hazrat Masih Islam. Ich fing an zu weinen und weinte sehr. Und dann sagte Huzur, ich hatte vergessen, bitte verzeihen Sie mir. Dann wachte ich auf und ging zu Hazrat Masih Islam und fing an zu beten und weinte in dem Gebet. Eine Zeit lang spürte ich noch diesen Schmerz.
Also sagt, manchmal zeigt Gott seine Gnade, indem er jenen, die er recht leiten möchte, durch solche Zeichen recht leitet. Dann gibt es ein Beispiel für die Frauen, wo für jene, die nicht regelmäßig beten, manchmal erfinden sie manche Ausreden. Es gibt aber auch andere Frauen, habe ich gesehen, die sind sogar regelmäßiger in ihren Gebeten als Männer. Eine Sahabiya hat berichtet, wir kamen einmal einige Frauen zu Hazrat Masih Islam. Eine Frau sagte, wir mussten immer das Gebet zusammenlegen und wir mussten das Maghrib und Isha-Gebet zusammenlegen. Ich fragte Hazrat Masih Islam, dass wir Frauen aufgrund der Beschäftigung und unsere Kinder das Maghrib und das Isha-Gebet zusammenlegen müssen. Hazrat Masih Islam sagte, diejenigen, die für Gott sind, Gott ist für sie. Und er unterstützt sie in jeder Hinsicht und er segnet sie so sehr, dass die Menschen von ihrer Kleidung Segnungen suchen. Gott hat deshalb uns dieses Gebet, Ihdina Sirat al-Mustaqim, gelehrt, damit wir wissen, wohin wir gehen. Der Mensch sollte seine Taten überprüfen. Also Masih Islam sagt, die Gebete sind dazu da, dass der Mensch so vor Gott steht, dass er Gott sieht oder zumindest, dass Gott ihn sieht. Jegliche Beimengung von Schirk soll von ihm fern sein. Er solle die Gebete sehr oft wiederholen, Istighfar und Tauba machen und Gott um Unterstützung bitten, damit Gott ihn reinigt. Und das ist die Essenz des Gebetes, was auch in der Surah Al-Fatiha vorhanden ist. In Iyaka Na'budu wa Iyaka Nasta'in deutet darauf hin, dass wir schwach sind und Gott um Unterstützung gebeten worden ist. Und dann gibt es das Gebet, dass wir auf dem Wege der Propheten und Gesandten wandeln. Und Gott ist darum gebeten worden, um jene Segnungen gebeten worden, die den Propheten zuteil wurden. Und dann ist Gott darum gebeten worden, dass er einem davor schützt, so zu sein wie jene, die die Propheten abgelehnt haben und Gott über sie erzürnt hat, oder jene, die irre gegangen sind. Das Hauptzweck des Gebetes ist Dua. Und man sollte sich darum bemühen, dass man vollkommene Liebe zu Gott erhält und mit ihm aufrichtig verbunden ist und rein wird und die Unterstützung durch den Heiligen Geist erhält. Und alles, was in der Welt ist, das für einen Gott Vorrang besitzt über alles Weltliche. Diejenigen, die darüber hinaus etwas tun, er lügt. Das Gebet ist Dua, was auf verschiedene Weisen verrichtet wird. Manchmal muss man stehen, manchmal muss man verneigen, manchmal muss man sich niederwerfen. Dann sagt es im Islam, manche gehen in den Moscheen, verrichten Gebete und erfüllen auch andere Pflichten. Aber Allahs Unterstützung und Hilfe ist nicht mit
ihnen. Und man sieht keine Verbesserung in ihrem Verhalten. Dies beweist, dass ihre Gebete nur Traditionsbefolgung sind, denn das wahre Gebet ist wie ein Samen, das gesät wird und wächst und gedeiht und blüht und seine Früchte trägt. Wenn ein Landwirt einen Samen sät und nach einiger Zeit es nicht zur Blühe bringt, dann muss man akzeptieren, dass das Samen nicht richtig gesät worden ist und verloren gegangen ist. Wenn man Gebete verrichtet und andere Pflichten erfüllt, aber nicht die Unterstützung und Hilfe Gottes erhält, sein Verhalten sich nicht verbessert, dann muss man davon ausgehen, dass seine Gebete nicht richtig gewesen sind. Es ist ein Prinzip, dass wenn ihr ein Medikament nehmt und dieses Medikament euch nicht hilft, dann muss man letztendlich akzeptieren, dass das Medikament wirkungslos war oder falsch benutzt wurde. Also möge Allah uns dazu befähigen, dass wir gemäß dieser Anweisungen unser Leben verbringen. Möge Allah uns dazu befähigen, dass wir seine Zufriedenheit erlangen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر